Hi mate, welcome to Down Under. We're going to Australia. It's the 2023 Formula One co-op season with me, Schubs and Castle. Ready? Ready to take off, ja. Ja, genau. Ganz kurz zum letzten Rennen. Wir haben ein kleines Dings gehabt. Ein kleines Malheur beim Castle hat es DNF gegeben nach einem Spin, nach einem super Qualifying. Mua. Bei mir hat es dafür für einen P3 gelangt und ja, hat eigentlich bestätigt, dass die Gegner definitiv genug gut oder genug schnell eingestellt sind. Mal schauen, wie es das mal wird sein. Was wir ein bisschen verändert haben, ist, wir haben den Simulationsschaden rausgenommen, respektive wir haben den Simulationsschaden drin, aber nicht mehr den Schaden auf extrem. Das sind wir nämlich. Also ich habe jetzt gerade eben wollen fragen, gell? Car Damage Rate muss ich abnehmen. Yes, das ist das. Okay, das habe ich zu Reduce abgenommen. Genau. Weil ihr wollt ja nicht so schauen, wie wir nur die ganze Zeit gehen Frontflügel wechseln. Aber wenn mal Damage passiert, soll der Schaden realistisch sein und die Performance auch ein bisschen beeinträchtigen. Anyway, ich würde sagen, wenn du nichts mehr zu sagen hast, gehen wir ganz straight ins Qualifying. Ich habe eh fast nichts gesagt, also gehen wir ins Qualifying. Let's go! Hallo und welcome im Qualifying. Wir haben vergessen, dass wir so sollten aufnehmen. Eigentlich können wir aber jetzt die Aufnahmen einfach hier durchlaufen lassen, weil wir machen kein Practice mehr. Das heisst, wir können euch auch noch nicht sagen, wieso du ist. Wir werden es jetzt gerade herausfinden. Wahrscheinlich wird sich jeder von uns mindestens einmal sprayen, drehen, spinnen. Spinnen. Innen, drehen, ja, was auch immer. Ich merke einfach schon, dass ich wahrscheinlich kein volles Feedback wieder habe. Also, wie ich denke, fühlt sich einmal recht tot an. Aber komischerweise fühlt sich so ein Pausenmenü tot an. Darum ist auch gut möglich, dass es jetzt wirklich nur im, weil da das Cooling System Fault Scheißzeug ist, wo mich wieder 40 Sekunden lässt warten. Ja, hoffe es mal. Du probierst dann das, was der Simi gesagt hat, schnell Dings machen. Schnell. Also leave in ein Time Trial rein und dann wieder zurück. Genau. Er hat gesagt, nach dem sollte es eigentlich gehen. Oh, es kommt, glaube ich. Ja, fast Feedback. Let's go, Alter! Warte, bis du die erste Kurve vorbei bist, bevor du zuerst sprayst. Bis jetzt habe ich noch. Was machen die? Da vorne ist gelb. Ah, da bist du bist ein Ferrari. He? Ich versuche eigentlich, aus dem Weg zu gehen. Jetzt komme ich gerade anzuschiessen hinter dir. Ja. Ich bin auf einer Hotlap. Ja. Boah. Ja, jetzt ist er gerade vorbei. Ist aber nicht ablenken, oder? Nein. Ich habe eben gerade runtergeschaut und habe gerade eh gemerkt, ich habe gar kein ERS mehr. Ich habe schon alles verbraten. So gönnt, ich muss meine Reifen aufwärmen. Mink, ja. Ist krass. Ja! Was ist passiert? Was ist passiert? Alter, ich bin auf der Fahrspur, gell? Ich gehe auf die rechte Seite über, damit der Nächste, der kommt, links kann rübergehen kann. Wie fährt man einfach hinten rein? Und du bist gerade DNF? Ja, da haben wir gerade das Rad abgehauen. Ich habe keine Ahnung, wie die Strecke wird sein. Ich habe keine Ahnung, wie mein Setup wird sein. Ich freue mich. Hotlap denn? Mama, ja, und dann ja. Oder? Okay. Hast du das gesehen? Ich habe mit Halbgas rausbeschleunigt. Ja, aber das ist. Also der Corner ist katastrophal. Warte, mach's anders. Bist du rückwärts fahren? Ja, ich hole Anlauf. Ja, aber das geht wahrscheinlich nicht. So echt nicht. Ah! Das bricht die Runde ab. Hat sie die nicht? Ich bin disqualifiziert worden! Aber, wrong way, Alter! Ja, logisch. Oh Gott. Du bist schon einfach in die Pits reingefahren, schnell über die Begrenzung drüber. What the fuck, Alter? Gut! Meine Damen und Herren, willkommen. Wir sind Profi-E-Sportler, glaube ich, es. Wir gehen straight ins Rennen. Keiner hat eine Runde. Die steht da hinter dir. Ja, der Gasly ist auch. Ah, gut, der ist gecrashed. Okay. Ja. Der. Alter. Aber die steht da hinter dir, ist so lächerlich, weißt du. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. World champion Max Verstappen starts from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Considering the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, Fernando Alonso, Zhou, Norris, Tsunoda, Oscar Piastri, Hulkenberg, Magnussen, Bottas, Stroll, Ocon, Albon, De Vries, Sargent, Gasly, Shepherd, and the Rainmaster. And now it's time to head down to the track. Natalie Pinkham joins me one. So, also, ja, dann würde ich mal sagen, legen wir los von da hinten. Zeigen wir denen mal, wie der Hase läuft. Oh, die Scheiße, ich kann schon ein bisschen Eier flattern einfach. Ich weiß nicht, ob das gut kommt. Ich weiß es auch nicht, ich habe mich mehr gespinnt als etwas anderes. Und ich meine, die Aufnahme, die läuft mit dem Intro zusammen vielleicht jetzt maximal 15 Minuten, wir sind schon im Rennen. Ja. Alle am Gossen, jetzt nicht mehr. Oh, der De Vries macht mir einfach mal die Tür zu, da rechts. Da ist irgendjemand ins Arsch gefahren. Ja, De Vries habe ich in reingedrückt ein bisschen. Das ist mir eine Kann Querung. rechts bleiben da. Sonst ist gefickt. Hast du gesagt? Uah. Oh. Oh. Ich nehme Sausage Curb Rider. Oh mein So, Gott, ich habe gerade den Stroll entdeckt. Nein, er hat mich schnell gestupst. Alter, ich habe schon Trackly mitbekommen. Also keine Strafe, aber einfach eine Verwarnung. Fertig. Alter, ich habe, glaube ich, so ein bisschen für Flügel drauf. Wieso sind die sicher so schnell auf der Gerade? Ja, same. Boah, Oh, ich bin hure am Sliden. Oh mein ja, Gott, same. Alter, ist das grusig Same. gewesen. No, what the fuck, Alter? Die sind hure schnell. Gell? Sollte man nicht in einem Ferrari und einem Mercedes wären? Oh, Achtung, Achtung. Konstantina. Ja, jetzt bin ich extra vorsichtig aus der letzten Kurve raus, weil ich mich nicht habe drehen wollte. Oh mein Gott. Wieso Alter, komme ich mein nicht an Puls ist auf 180. Ja, es ist gerade hure stressig. Und da kommen wir vor allem nicht vorbei. This lap, you can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Ich traue mich so nicht raus beschleunigen, weil ich nicht weiss, wie viel ist zu viel. Ja, ich traue mich auch nicht. Oh Uah. mein Gott, was machst du? Ausweichen! Ich habe so früh gebremst. Das war kein gewolltes Überholmanöver gewesen. Ich komme am Stroll nicht vorbei, ich kann nicht überholen. Same. Aber ich habe den Albon jetzt wenigstens gegettet mit dem absolut, also immer für einen Move. Und sollte mir gerade wieder. Ah, wieso twitcht das so im Zeugs umeinander? Scary. Alter, 1,8 Sekunden. Alter, Mann, die sind hure schnell! Also auf der Gerade sind die wirklich verdammt schnell, ja. Ah! Oh mein Gott, was machen die? Arschloch! Glaub schon nicht. Wirklich schade. Frag mich nicht. Wie das tötet! Oh mein Gott, wie geil! Arschloch! Wirklich, so wie der beste Autofahrer. Ja, ist halt so. Oh mein Gott! Ey, ja, alles verloren an Positionen, weil ich so ein bisschen lachen jetzt. Ah, so geil! Das ist mir fast schon so lange nicht mehr passiert, Mann. Oh, Scheiße, wie geil ist jetzt das? Sind die so schnell? Abnormal. Wie ruhig. Ich kann nicht aufhören lachen. Ich weiß auch nicht, wieso dass sie so schnell sind. Das ist ruhig. Es hat so geil getönt, Alter. Oh Mann. Ich verreck. Ah, ich kann nicht fahren, Alter! Ich muss so einhändig fahren gerade. Oh fuck, Alter! Alter, ich habe jetzt eine Runde durchgehend gelacht. Ey. Ja, ich schwör's, genau da. Alter! Hey, ich kann nicht mehr. Mink, ja, man könnte meinen, ich habe Heart Stroke oder so. Alter, ich kann nicht fahren, wirklich. Ja, ich kann nicht fahren, ich kann mich nicht konzentrieren, ich muss so lachen. Ich bin pisst aus den Augen raus. Ich hab doch KI angepasst. Oh mein Gott, ah, mir tut alles weh. Oh, oi, oi. Hey, das hat so gut getönt. Arschloch! Einfach so wirklich mit dem pissten Auto fahren. Oh mein Gott. Oh, jetzt haben wir, glaube ich, gefangen wieder. Ja, aber die haben wirklich brutale Pace. Also, wenn KI haben wir auf 103 oder so etwas. Ja, normalerweise Oder 105. Ich 105 in der Karriere, ja. Habe ich, glaube ich, gesagt. Ja, 103 haben wir sie drin. Weil ich bin ja nicht so stark in KI drin wie du. Ich fahre ja 100. Dann habe Na ich gut. 103 genommen. Wir haben kein Practice und kein Qualifying. Keine einzige schnelle Oh. Runde. Logisch, dass wir langsam sind. Nein! Scheissdreck. Die nervt jetzt gerade einfach, Mann. Ich schwöre! Hey, ich habe alles verloren, weil ich so müssen lachen. Unglaublich. Was nur gut! Ach, der Red Bull hat ja kaum einen Pit, Alter. Du bist ja gerade drinnen. Gell? Ja, aber bei mir schon eine kurze Pit-Time gehabt. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving. 0.4 seconds. Boah, Alter! Das ist noch Ich was lasse nicht Ausgleichen. vorbei, Alter. Ich lasse nicht vorbei. Wollen wir jetzt. Drück dich jetzt weg, du Wichser! Alter, bleibt er einfach leben! Sehr nicht Schiss. Ja, in der DRS-Zone halten die wieder. Ja, safe. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Alter. Dir geht's gut. Ah, ja, wieso ist Geld? Ich weiß nicht. Oh, Ja, also. sorry, Ja, sorry. also- Ja, stehe ins Raken, ich bin nur noch gerutscht. Ich hoffe, du bist sorry. Yellow flag. Ah, da steht einer. Aha, Magnus und du Opfer. Stell dir Nein, vor, sorry. jetzt hätte es ein Safety Car gegeben und ich hätte die Position nicht bekommen, weil. Na gut, ich kann es jetzt ja auch nicht, aber du weißt. Nein, ich stehe ins Raken links und dann nachher gar nicht mehr machen. Ich habe dir verdammt viel Platz gelassen, Mann, die Pisser. Ja, eben, ich stehe ins Raken, ich kann nicht mehr machen. Aha. Ist so. Der Mercedes-Motor läuft nicht, Kollege. Ja, nicht nur der Motor, der Fahrer auch nicht. Ah! Oh mein Gott, was macht du dort hinten? Eben, ich habe keine Pace auf der Gerade. Oh, Ambulance! Wieder recht. Ja, mit einem kaputten Heck. Ja. Dings, Heckflügel. Wäre schlecht, wenn ich würde auffallen mit dem. Das wäre sehr schlecht. Alter, what the fuck, was das für das Rennen war. Lachflash des Todes kam, Mann. Und dann habe ich gleich noch den Heckflügel geschlissen. Die lieben Damen und Herren, Zuschauer und Zuschauerinnen, es tut uns leid für die Show, die wir hier abgeliefert haben. Wir wissen, es ist schlecht. Gut, das war's gewesen mit dem heutigen Video hier von F1 23. Wir haben viel gelacht, wir haben viel gelitten. Es ist wieder mal, ja, so wie halt so eine F1 Coop Season bei uns aussieht gewesen. Kann man Das nicht trifft anders, sehr gut, ja. Das kann man nicht anders sagen. Das nächste Rennen ist in Baku. Das ist die Strecke, wo der Schubs hat wollen. Ich habe es nicht wollen. Weil wir haben so gesagt, jeder darf eine Strecke auswählen. Der Schubs hat Baku genommen und ich habe Wani genommen. Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaube, sie haben Ungarn Miami. genommen. Nein, ich weiß Nein, Miami haben wir nicht zum Glück. Ich wäre schon gekommen jetzt. nicht. Ich weiß es gar nicht mehr. Aber ja, Baku ist gar nicht meine Strecke, darum werden wir schauen, wie es dort wird sein für mich. Und wir schauen auch dann, wie es für den Schubs läuft dort. Aber wie gesagt, das werden wir alles in der nächsten Episode erfahren. Und ja, das war es mit dem heutigen Video. Falls euch das Video gefallen hat, würden wir natürlich auch immer uns über eine Bewertung freuen. Das habe ich mir fast versprochen. Sowie über ein Abo, wenn ihr es euch gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns wieder in der nächsten Episode in Baku. Und bis dahin sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und schöne. Bye bye!